Wir sind in Sasbachwalden. Ein Geocache hatte uns auf den hier beginnenden, knapp 8 Kilometer langen Schnapsbrunnenweg aufmerksam gemacht, den wir heute gegangen sind. Autos brauchen Benzin, Pferde Hafer. Und Wanderer, diese stärken sich bei einer Wandertour an einem der Schnapsbrunnen in Sasbachwalden. 7 Schnapsbrunnen befinden sich nun auf unserer Route. Durch die Brunnen, die an schönen Aussichtspunkten gelegen sind, fließt ständig kaltes Bergquellwasser zur Kühlung der darin gelagerten Getränke. Und hier ist für jeden Geschmack etwas dabei, hochprozentiges aus eigener Herstellung, wie Schnäpse, Liköre und Most. Aber auch alkoholfreie Getränke fehlen an den meisten Schnapsbrunnen nicht. Hier kann sich jeder Wanderer gegen einen kleinen Kostenbeitrag selbst bedienen und so erfrischt und gestärkt die Wanderung fortsetzen. Traumhafte Fernsicht. Bis rüber ins Elsass. Am Ende des Weges gab es für uns noch einen kleinen Umweg. Teilweise quer durch den Wald. Denn wir mussten noch das Versteck mit der Finaldose des Multi-Geocaches finden. Ach ja. Es gab auch noch Schnaps to go.